Kennst du ja auch, Morgenstund hat Gold im Mund. Also erst mal einen Kaffee, ne? Nach dem Aufstehen, Kaffee, du auch? Denn ich bin so knallvergnügt erwacht, ich klatsche meine Hüften. Das Wasser lockt, die Seife lacht, es dürstet mich nach Lüften. Ein schmuckes Laken macht einen Knicks und gratuliert mir zum Baden. Zwei schwarze Schuhe in blanken Wechs betteln mich eure Gnaden. Aus meiner tiefsten Seele zieht mit Nasenflügelheben ein ungeheurer Appetit. Nach Frühstück und nach Leben. Ich wünsche dir einen guten Morgen und einen schönen Tag.